Hürt dat mit Sturner. Nix mehr do. Also, mir klappt das. Bei Epic Soundtrack geht do der Stur aus. Ja, nochmal 400. Ja, pass auf, jetzt hammer do noch des Klump. Geht das? Ja, da sollte man vielleicht e Dier bauen oder so. Vielleicht. Ja gut, sehn mer schon. Ja, und was möcht er dann? Bitte. Steintreppen. Ja, Burm, wie kummen mer denn do uff? Wart einmal. Ja, das is natürlich die Frage, wo ich sie druff hab. Wahrscheinlich nicht. Was sagt er dann do? Da möcht er en Zaun haben. Ja, Leit, auskennen du ich mich nimmer. Bei dem ganzen Chaos. Ja und? Was fehlt ihm jetzt? Steintreppen. Treppen aus Stein fehlen. Scheiße, und Sturner. So, wie schaut denn aus? Da hab ich grad 400 Sturner gecraftet. Die waren schon wieder fort. 304. Und ein paar Treppen. Ja, Burm, da fliegen die Fetzen. Scheiße, da unten auch noch, gell? Ja, Mann, bau hi. Ja, hammer den? Hammer, gell? Et wär gewunne, wenn net. Was sagt denn? Do möcht er noch en Zaun haben. So, wie schaut do vorn aus? Aber ich seh schon, beschissen. Ja und? Die Löcher do? Scheiße. Gefällt mir wenig. Vorsicht! Oh! Scheiße! Die Schnauze geflogen. Aber mir müssen sowieso mit zurück, gell? Und ich muss jetzt eigentlich mal wieder Pause machen, Mann. Aber ich würd mal sagen, diesmal waren wir fleißig schon. Alter. Pass auf, jetzt möcht ich grad noch meine Lampen ersetzen. Und dann, Mann, gibt's eine wohlgepflegte Pause. Wie schaut denn aus mit Licht? Haben wir sowas? Da hätten wir jetzt. Die Fackel nehmen wir mit. Haunted Lamp. Wie schauen die aus? Kann man die hinstellen? Scheiße, wie schaut das aus? Ja gut. Die hängen grad an der Mauer, gell? Schön. Da darf's gut ausschauen. Ja, das müssen wir hinterher machen, gell? Ich brauch irgendwas zum Hinstellen. Und zwar nehmen wir da. Ja, was nehmen wir da her? Burning Lamp. Bungalow Torch. Scheiße, Mann, ich kann nicht craften. Dafür brauch ich Wildwood. Oder die Moosfackel. Kann man nimmer, gell? Allerdings ist die nicht besonders hell. Na schön. Allerdings da ziemlich mittelalterlich ausschauen. Weil sagt die nimmer. Etwas Moos hockt da. 96. Ja gut, und die normale Fackel. Jetzt einmal, gell? Ich mein, austauschen können wir hinterher immer noch. Okay, Leute, und dann nehmen wir noch. Was nehmen wir noch mit? Roter Teppich. dekorative Woodwall. Diamond Chair. Iron Chair. Den hab ich eh noch nik. Da müsst ich den erst mal freischalten. Scheiße. Ja gut, den mache mer das nächste Mal, gell? Ich mein, jetzt möcht ich dann eine Pause mache. Werd ich grad noch schnell die Lampe umpflastern. Ja, pass auf, was haben wir gesagt? Medieval Lamp. Die ersetzen wir durch normale Fackel erst einmal. Und Medieval Torch ersetzen wir durch die Moss Torch. Tät ich mal sagen. Pass auf. Da fehlen mir grad noch acht. Medieval Lamp. Dann nehmen wir erst einmal, ja, nimm die hier. Jetzt brauch ich grad noch Medieval Torch, damals. Ich mein, hinterher möcht ich sowieso umbauen. Scheiße, er baut das so, ich der Depp. Ja gut. Das ist grad provisorisch, gell? Zumindest leucht schon mal was. Stein. Da könnt man eigentlich vielleicht einen Teppich nehmen. Da vielleicht ein Teppich. Oder so. Einen Teppich haben wir natürlich nicht dabei. Pass auf, den machen wir anders. Plan B hat er gesagt. Und zwar nemm ich da. Was nehmen wir da her? Ach so, den mag ich jetzt nicht. Da streckt er. Ja gut, wie gesagt, das ist provisorisch, gell? Und da haben wir gesagt, Holztreppen. Wie haben die geheißen? Medieval Stairs. Da sieht man da Holztreppen. So, seht's? Zumindest hätt ma dann schun mal Treppen drinnen, gell? Ich mein, wegreißen kenne ma's hinterher immer noch. Weiters. Dann kenne ma schun mal loafe. Oh. So weit. Oida. Aber sehst schun, es wird noch e bissel dauern, bis des Schloss mal steht. Aber ja, wir haben gute Fortschritte gemacht. Aber grad wegen dem neuen Feature, gell? Haben wir noch en Stoaner? Nee, oder? Wo is durchgeprügelt? Ja gut. Hey, da mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. Wie schaut's denn aus mit die Lampen? Da möcht ich e Ziegel haben. Wart einmal. Des war alles, mehr net. Wobei, da noch. Oder haben wir denn noch Ressourcen, ha? Für Stoaner. Ja gut, haben wir eh nix. Es fehlt nämlich an Wachs. Geht das? Was drin ist, ist drin, oder? Haben wir noch Fenster? Nee, oder? Moment. Die Blöcke da. Oh Gott, oh Mann, oh. Ja gut, Buam. Ich tät mal sagen, wir machen Pause. Oh Gott, da möcht ich noch doch hin. Medieval Roof. Da gibt's aber, pass auf, ein anderes Dach. Das schaut so ähnlich aus. Seht das? Red Adobe Roof. Den nehmen wir her. Das können wir nämlich aus die Ziegel basteln. Aber ja, das machen wir das nächste Mal. Wart einmal, wie schaut's denn aus? Haben wir einen Überblick? Nee, oder? Sieht man nur um mich. Ja gut, passt schon. Okay, Leute, und dann tät ich sagen, machen wir eine Pause. Und das nächste Mal werden wir dann gepflegt weiterbasteln am Schloss. Bis dann und Servus.